Am Ortsrand von Puschendorf, umgeben von Wald und Feldern, heißt sie die Parkvilla Puschendorf willkommen. In familiärem Ambiente bietet Ihnen unser Hotel sechs Doppelzimmer mit gehobener moderner Ausstattung, kostenloses WLAN, Frühstücksterrasse und Gastgarten, sowie zahlreiche Kultur- und Freizeitangebote im schönen Frankenland. Zum Beispiel den nahegelegenen Golfplatz. Wir wünschen Ihnen unvergessliche Urlaubstage bei uns. Jetzt Zimmer buchen! Untertitelung des ZDF, 2020